Komm, zeig mal dein neues Werkzeug. Oh. Der Corbinian hat sich ein neues Werkzeug gekauft. Und das muss er jetzt ausprobieren. Was machen wir überhaupt weg? Die Mauer machst du jetzt mal weg. Die Mauer. Jetzt kriegt er nicht mehr raus. Morgen ist Samstag. Corbinian ist mit dabei. Verpflichtet gerade. Komm, spiel dich aus. Wir sind zusammen da. Wir waren gerade auch beim Baumarkt. Und wir haben uns einen Drucksprüher besorgt. Weil wir nämlich hier den Windfang wegmachen wollen und da ist überall tapeziert. Und damit geht die Tapete einfach viel besser ab. Es ist eine Papiertapete, also ich gehe davon aus, die geht recht leicht runter. Aber mit Wasser ist alles einfacher. Ich will nicht baden. Der ist ungeduldig.
So, Tapeten sind ab, war voll der Scheiß. Im Baumarkt gab es keine Igelwalze. Und da überstrichen worden ist, hat keinen Spaß gemacht. Aber die Sonne ist rausgekommen, voll schön. Ich fange jetzt an, da die Wand zu demolieren. Hallöchen, schon wieder Montag und
Ja, gestern hatte ich einfach keine Lust zu filmen, deswegen habe ich es gelassen. Ist eh nichts Interessantes passiert. Ich habe da hinten ein bisschen Tapete runtergemacht und der Corbinian hat unser Baustellenklo montiert, beziehungsweise die Leitungen gelegt, fertig gemacht. Geht soweit, jetzt fehlt nur noch Strom, weil wir haben nämlich einen Boiler aufgehängt. Genau, und der Plan für heute ist jetzt, ich muss die Türe da, den Rundbogen rausmachen, den Rahmen, weil da kommt heute jemand und holt die Türen und das Fenster ab aus dem Ding, das wir ausgebaut haben, aus dem Windfang. Hier haben wir schon vorbereitet. Und dann schaue ich mal, was ich mache. Jetzt im zukünftigen Gästezimmer und hier mache ich jetzt den Putz runter, weil der Container soll da unten hin und dann kann man da das Zeug direkt unten rausschmeißen. Die Wand hinter mir, die bleibt erstmal, die wird versetzt, also die wird abgerissen und dann neu errichtet, da brauche ich den Putz ja nicht runter machen, aber die restlichen Wände mache ich schon mal. Ich bin fertig mit dem Raum. Ist schon krass, wie sich so ein Raum verändert. Es ist auf jeden Fall voll dunkel geworden. Also die Wände sind alle weg. Nur die ist noch, weil das ist ja die ganz rauskommt. So. Ein bisschen Akku habe ich noch, deswegen mache ich direkt im Raum nebendran weiter. Und mache da mal ein bisschen weiter und schaue, wie lang mein Akku hält. Mir wurde gerade gesagt, ich habe einen vergessen. Also ich habe nicht alle Akkus dabei, kein Wunder, dass es nicht so lange reicht. Naja, aber ist ja egal. Der Corbinian kommt ja später noch und dann bringt er mir einen mit. So. Das ist der Raum nebenan. Und hier gibt es auch noch einiges zu tun, so ist ja nicht, ne?